Dankeschön. Das gerade eben war Spanisch. Olé. Frau Dupper, ich finde es ja so großartig. Wo wir schon im Ausland sind, machen wir gleich ausländisch weiter. Das verstehe ich jetzt zwar gerade nicht, aber Frau Dupper, ich finde es grandios, dass ich nach 30 Jahren hier nochmal eingeladen worden bin, um unseren großen Song nochmal zu performen, wie das in Neudeutsch heißt. Ja, damals, also wir haben überlegt, bestimmte Menschen, also für bestimmte Menschen könnte man die Mauer wieder aufbauen. Sie hat es geschafft, sie ist trotzdem irgendwie, ja. Nein, ich freue mich natürlich sehr, dass du da bist und ich sage einfach viel Spaß. Jetzt muss ich eventuell noch einmal ein bisschen anknüpfen, weil ich bin ja Carlotta Billisch, das ist also mein Name, und ich bin die ehemalige Kombinatsleiterin vom Braunkohlekombinat Dresden. Und die Mauer ist ja damals schon relativ schnell gefallen. Aber wir hatten trotzdem so einen kleinen Gesangsverein eingerichtet für die Pflege des echtdeutschen Liedgutes. Und da haben wir also ein Lied ausgegraben von Wolfgang Amadeus Goethe. Der hat ein Lied über unsere Stadt Dresden geschrieben. Das Blöde ist nur, dass es während des Zweiten Weltkriegs in die Vereinigten Staaten von Amerika verschleppt worden ist. Dann haben die das vergewaltigt, vergenudelt und haben amerikanischen Schlager draus gemacht. Aber wir in unserem Kombinat, weil wir uns ja mit der Pflege des echtdeutschen Liedgutes auseinandergesetzt haben, haben dieses Lied wieder ausgegraben und reaktiviert. Und das Schöne ist jetzt, für diese Nummer, meine Damen und Herren, habe ich es wirklich geschafft, noch Kolleginnen damals aus dem Braunkohlekombinat dazu zu kriegen als Chor. Und von denen, die verblichen sind, sind glücklicherweise die Kinder und Enkel. Ah, darf ich meinen Chor mal auf der Bühne bitten? Und wir freuen uns natürlich wahnsinnig, weil damals zu DDR-Zeiten waren ja die Bailletten immer nur aufgepinselt mit Ölfarbe, was dann so ein bisschen in die Haut geätzt hat. Das war dann immer ein bisschen eklig. Heute sind wir zu Naturbaillette von Amerika übergegangen. Und es hat uns auch nicht schlecht getan. Und mittel seid ihr alle soweit? Schon. Das wäre total toll. Dann sehen Sie mich jetzt nochmal von hinten. Und dann können wir mit dem Lied eigentlich anfangen, Herr Kapellmeister, gell? Verlassen, dann wie in der Stadt. Down, down, da wo das Leben überall in den Straßen so viel Lichter hat. Down, down, vergiss im bunten Neonschein die Stunden deiner Sorgen und hör die Großstadtmelodie bis in den frühen Morgen. Sei wieder froh, da ist alles für dich da. Da kannst du Dinge erleben, die sind wunderbar. Verbitsch down. So viele Lichter in Downtown, so viele Gesichter in Downtown, sie alle laden dich in. Und nur ein bisschen rockig. Bist du allein, weil keine Blicke dich grüßen, dann geh in der Stadt. Down, down. Bist du allein, weil keine Lippen dich küssen, dann geh in der Stadt. Ganze Leute da, die Kinos und die Bars mit den geheimnisvollen Namen. Und irgendwo, wo können wir uns vielleicht mal sehen? Ja, wenn wir beide uns treffen, ja, das wäre schön, ja. Downtown, wenn wir uns beide sehen. Downtown, durch all die Straßen. Downtown, das wäre wuch und doch schön. Das ist doch so viel.